auf Riesenrad bist, Alter. Und dann das Feuerwerk, das ist so beste. Ja. Bist du behindert? Ey, die gehen viel, ey, man hört viel zu spät erst den Klang. Erstmal explodieren wir und ein paar Sekunden später kommt der Schall hier unten an. Ist noch vorbei, oder was? Nee. Wie lange das geht? Ein Herz. Deine Mutter. Ey, wie lange geht das? 3 Jahre. Ja? 15 Minuten vielleicht. 15. 15? Gar nicht. Alle. Bam. Er ist rot am Blau, dann. Meinst du, ich weiß, wie der geklärt hat? Der eine von Nico. Der. Ja. Ich hätte den Möller voll unterschätzt, Alter. Der Booms, Junge. Ey, das nächstes Mal, wenn ich mit in die Schule nehme, Alter. Meinst du das da krass? What the fuck? Wenig Effekt, aber gut. Wow. Das sieht geil aus. Peng, peng. Knall die Schlampe, knall die. Peng, peng. Die waren alle. Die sind auch alle. Viel zu niedrig. Peng. Ja, voll die Endlosfahrt. Weil die Herren nämlich nicht anwendet. Nein! Echt jetzt im Inneren gehen sollen. Oben auf dem Riesenrad, die jetzt ganz oben stehen, die haben voll. Wow. Bei Riesenrad haben wir die beste. Ja. Ja.